Hallo, herzlich willkommen zu meinem Special. Als 11. Folge habe ich gesagt, mache ich ein Special. Und dann fangen wir an. Wir haben gesagt, wir machen ein Battle, so Capital the Flag mäßig. Da ein paar Kumpels. Sie schließen sich schon ab. Der eine hat vorhin seine Super Capri-Sonne aufgetan. Geil. Jetzt kann es loslassen. Jetzt können wir loslassen. Ja, so. Also, dann habe ich gedacht, gehen wir mal rein. Schau mal, wie es gibt. Holy Und crack. wir sind jetzt Diamantköpfe und gehen jetzt die Goldköpfe schlagen. Im Leben Goldköpfe. schlägt Ich gebe dir uns. die Fresse, du so. Warte, sehen wir schon. Schau, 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 zack! Ja, hure daneben. Ah, ich schlage dich mit der Spitzhacke. Wow! Hey, asozial, ich bin tot. Ja, jetzt nicht übel. Aber wir haben erklärt, wie es Wow. Dino schiesst schon wieder Ja, mit ich dem sehe das Billenwagen im schon. Zeug um, der hure Drecksack. Warte, ich gebe den Kopf schon. Und der schiesst da schon wieder rein. Hey, zwei gegen einen, Mann, das ist schon sozial. Nein, ich bin schon wieder tot! Ah! Hey, ich schwöre euch. Irgendeinmal werde ich euch treffen. Ich bin schon zweimal gestorben, das geht ja gar das geht nicht, nein. Das ist unsozial. Nein! Ich habe dich durchschaut. Nein! Wow, ich werde abgeschossen. Gar nicht meinen, das sie. Ah! Stirb! Ja, Mann, ich habe einen Pfeil, Mann. Ich habe einen Pfeil, das geht ja mal gar nicht. Ich schlage dich mit einem Warum Pfeil. nimmst du den Pfeil? Ja, weil ich nicht können wechseln. Weißt du was? Hier, dein Face. Oh nein, Scheiße, habe ich nicht getroffen. Wow, Mann. Da ist ein Ohr gegangen mit dem Wasser. Zum Glück kenne ich nicht die Tunnel, die ich habe gemacht habe. Cap the flag! Was hast du Flagge, du hure Dreck? Ah! Hey, es schlägt. Nein! Ich bin tot. Ich schwöre, du Dreckskopf. Ja! Hä? Hey, cheat nicht um, Mann, ich schwöre. Hey, da kommt einer, kann cheaten. Er wird sterben. Hey, Ja, Wow. nee, ah, ich kann euch nicht hören, so ein Scheiß. Hure Doppelbrenne. Ey, Tino, musst die Uhren Flagge eigentlich zerstören, so nein. Ja, du Ja, nein, musst nimm sie es dir, abnehmen. nein, ist nur noch die Flagge in der Hand, also du hast keine Waffen mehr. Eben, ja, eben so wie im Capital the Flag. Ah, leck. Ja, das zweite. Ja, Mann, Jugo-Kampf. Hast du ja gesagt, Jugo-Kampf? Jugo-Kampf in dein Gesicht. Hey, man muss gar nicht. Hey, wie geht das? Ah. Hey, nein. Wir sind so übelst am Breni, Ablosen. Hase! Ja, der Säckler. Nein! Woher? Zur eigenen Jawohl. Flagge einfach. Wir müssen ihn umbringen, schnell. Der ist schon zu Schon spät. spät. Nein! Machen noch Bein fertig, ich bin eigentlich Killer, jawohl! Viele Bogen. In your face! Okay, ich versuch's jetzt mal mit Tino, Anschleichen. Anschleichen machen fertig. Fick den Uhren Monster, gehen wir eher auf den Sack. Ein Tunnelhäusl. Einer ist im Tunnel. Hallo Tino! Nein! Jawohl! Da gibt der zweite auch noch wieder. Komm, der Ting mit dem... Ah! Hab ich gesehen. Hey, ich treffe es so nicht, Mann. Ich bin so schlecht. Oh, ich habe ihn getroffen, einmal. Schlecht. Hä? Schlecht. Oh! Schlecht. Nein! Aber du hast schon nur noch ein Herzchen oder so. Ein Herz. Der Tino. Hure Wichser, warum trifft das so gut? Nein, Mann, das ist so scheiße von euch. Das ist so. Nicht scheiße. Benni, pass mal ein Jetzt bisschen gehen wir Ding nicht viel raus, Mann. Ah nein, Bruni schießen wir ja zu. Aufnahme, Mann. Wow! Du weg? Nein! Von hinten, du Grusige! Ja, ich bin danach gesäckelt. Schön. Jetzt gebe ich auch mal einen grusigen Kopfschuss. Ja, Ja, ist nichts trifft zuerst. Ja. Jo, zwei Pfeile. Besser, wenn wir brechen. Hä? Wenn du Uah! Probleme hast, hat er keine Waffe mehr. Ich kann dich ja mit dem Wollenblock schlagen, es nimmt nur nicht so viel ab. Nein, Ah. Marc kommt noch. Ja. Nein, das hat mich auch getötet. Nein, Mann! Fickt euch! Oh, ich muss Leben aufladen, ich muss Leben aufladen! Oh Mann, ich muss nicht Leben aufladen! Vier Runden gewonnen. Geil. Jawohl. Nice, also. Ah, Also, ich versuche es diesmal anders. Ein bisschen cheaterei-mässiger. Hoffentlich funktioniert Mach einfach Artillerieangriff, das kann kein guter Vorteil. Nein, verdammt, ich bin eigentlich zu spät. Ey, leck mich aus, bin ich noch gut mit dem Scheiß. Jawohl. Oh Mann, lass mich Frieden, Mann! Ja, ist genau gut, geht nicht durch. Och, lass mich doch, mein Freund. Ja, gemeint, du bist mein Freund. Boah, du musst mich nicht schon abschießen, Tino. Hä, wo bist du her? Hab ich dich umgebracht? Keine Ahnung. Nein! Ja, im Wasser. Schnell kann man nicht die Items von den anderen aufnehmen. Das wäre hure gemütlich. Oh, Nein! Ja, Double Hit. Nein. Wow! Mann. Ja, nein! Hey, ich habe einfach das ganze Inventar. Pfeilenbogen gegeben. Das ganze Inventar ist einfach voll Wolle. Ja, Hey, ich will zumindest ja. einisch. Kannst du ja nicht mehr aufnehmen. ne? Ich schwöre, jetzt hol ich's einfach. Ja, du musst noch unbedingt dorthin tun, oder? Damit er mich kann umbringen kann, oder? Ja gut, bei uns ist das so nach, von dem her. Er bringt mich nicht um, nein. Er bringt mich nicht um. Nein, er hat mich umgebracht! Jetzt hört er. Pfeilenbogen noch hinten nach. Du nicht? Nein, jetzt hab ich nicht gehabt, so eine Scheiße. Nein, was, Marco, unsere Flagge! Jawohl, ich hasse Brani. Säckle, uns aussäckeln. Ich bin da. Jawohl. Ah, die Letzte geht sicher durch den Tunnel durch uns. Hey, bitte Ja. nicht. Nein! Fick dich! Der schießt ihn. Komm. Komm. Da mich sie. Achtung, zwei Kontrollen Brani. Achtung, Hänger! Nein, wir sind tot. Nein, wir hat's dort. Nein! Du bist schon wieder eine Runde Drei, verloren, was? gewonnen. 5-1. 5, ah, 5, 1. Komm, komm, das geht. Voran! Wie geht das? Das verstehe ich einfach nicht. Ich bin einfach Imbo. Ja, dumm ja. Cheat euch reinmachen, weisst du, da ein Boot und Komm alles, her, ja. Tino! Ich hab nur noch ein halbes Herzchen gehabt. Stopp, verdammt! Warte! Tino gehört mir. Ja, ist gut. Hey, tu mir jetzt das Zielfernrohr auf. Unser verdammten Pfeilenbögen. Sehr viel schlimm. Nein! Hey, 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 unfair, unfair, what the fuck. Dumm ja, ich hab dich so gern, ich hab dich so gern. Oh, wie ich dich gern hab. Ich hab die Uhren gesehen, das ist so gut. Ja, sie capture doch noch einen Strück, du Arschloch. Komm, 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 komm. Da, Kopfschuss. Oh, scheiße. Nein, Schon wieder nicht auflagen. Hey, Scheiße! Nein! Im letzten Moment, ein verdammter Kick, oder? Nicht unsere Flagge. Wow, hey, von zwei Seiten. Also, meine 10 Minuten sind durch. Aua. Doch, die sind Gut durch. schnell gegangen. Ja, also, dann wünsche ich euch noch einen schönen Abend und ich mache auch wieder mal so ein Special. Dann vielleicht bei der 22. Folge mit denen, wenn es euch gefallen hat. Ist gut, Also. ja. Dann sagt noch alle Tschüss. Ciao Salut. zusammen. Also, ciao.